Brauchst du irgendwas tatsächlich? Nee. Irgendwie? Nee, weil, sag ruhig. Nee, ich brauch gar nichts. Du brauchst gar nichts. Okay. Also, natürlich bleibt es beim Matchballspiel für Robin, weil der kann natürlich mit 14 Punkten immer noch gewinnen. Noch ein bisschen Wasser haben, Elton? Ja, Wasser gerne. Schütten wir gerne nach. War krass, Mann. Weil du viel am Fliegen bist, weißt du genau Bescheid. Ich bin so viel unterwegs. Also, jetzt ist ein bisschen wieder Glück und Geschick gefragt. Ihr rollt gleich eure Kugel in der Farbe über diese Klappen. Und wo sie stecken bleiben, wird dann die Zahl gewertet. Erzähle ich gleich. Ihr müsst jede Zahl von 1 bis 10 mindestens einmal erreichen. Wer als Erster das schafft, gewinnt das Spiel und die Münze entscheidet, wer anfängt. Der Zweite hat dann natürlich später noch einen Nachwurf. So. Anfangen wird blau. Das ist aber in diesem Fall tatsächlich relativ egal. Also, ich zeige euch das kurz. Ihr habt hier diese Kugel. Ihr bleibt bitte hier hinter stehen mit Bauch, Brust und schubst einfach diese Kugel nach vorne. So. In diesem Falle würde die 7 als passiert gelten. Das heißt, die 7 ist raus. Jetzt musst du noch versuchen, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10 zu treffen. Die Reihenfolge ist völlig Wurst. Ihr müsst nicht mit 1 anfangen. Ihr könnt machen, wie ihr wollt. Du fängst an. Einfaches Spiel. Glück, mit beiden Händen ist alles auch egal. Das ist egal. Mit einer Hand, mit beiden Händen. Nur bitte hinter diesem Dings da stehen bleiben. So, Wasser ist auch da. Dankeschön. Rick, komm mal hier rüber. Ja. Prinzip ist klar. Du kannst jederzeit anfangen. Wir gehen fest davon aus, dass die beiden das Spiel nicht zu Hause haben. Also auch das wurde hier im Haus gelaubsägt. Ist die 4 geschafft. Dann ich. Ja, also immer beide auf einem Niveau. Und jetzt heißt es, sich rantasten. Das ist die 3. So, hinten also das Risiko, dass bei der 10, dass es zu weit geht. Je höher die Nummer, umso schwieriger also. 8 ist damit schon mal ein fettes Ding. 10 also die schwierigste. Und danach geht es den Berg runter. Werden wir gleich sehen. Nein. So. Ah, okay. Leider nein. Ah. War aber knapp. Ich verstehe. Schade. Die 4 hast du schon. Leider eine verschwendete Kugel. Die 6. Vorn natürlich die leichtesten. Habe ich gerade die 7 oder die 8er gemacht? Die 8 ist weg. So. Irgendwann müssen Sie also auf Risiko gehen, hinten auf die High Numbers. Reicht für die 9. Es reicht für die 9. Das ist schon mal nicht schlecht. Also das größte Risiko müssen beide noch gehen mit der 10. Ich gehe davon aus, dass die 1 am einfachsten ist. Und. Jo! Ganz wichtiges Ding. So, die 10 hat Robin eben noch. Irgendwann muss er sie angehen. Oh mein. So, 7. So, die 6 hat. Ja, tut erstmal nicht weh. Hat also was gebracht, die Kugel. Ah, da gibt es überall noch rote Bällchen. Die nimmt er gern mit. Die 9 jetzt also die höchste Kirsche für Rurik. Für Robin immer noch die 10. Und auf die scheint er jetzt zu gehen. Und das klappt. Das klappt aber gerade so. Elton stand daneben. Wie viele Millimeter waren es? Das war ganz wenig, oder? Nein. So, die gab's schon.
Also das war eine extrem enge Angelegenheit. So, und jetzt gucken wir mal unten. Hinten die 7, 8, 9 und 10 fehlt schon bei Robin. Dann ist er jetzt eigentlich im Vorteil. Mhm. Ja. So. Ja. Hebt die sich also nicht für den Schluss auf, sondern Rurik nimmt sich schon mal die 1. Robin hat noch 4. Rurik 5. Bleibt mal ruhig auf dieser Seite. Ich mach das schon für uns. 6. Aber gut, ne? Zack. Ganz wichtig. Bleibt mal ruhig auf dieser Seite. Ich mach das schon für euch. So. Ist da jetzt die 5 ist da noch, ne? Du hast noch 9, 7, 5 und 2. 9? Moment. Elton? Ne, nur noch die. Oder nicht? Ah, 9 ist rot, Entschuldigung. Ja, Entschuldigung, du hast recht, vollkommen richtig. Entschuldigung, mein Fehler. 5, 2 und 1. Entschuldigung, ja, ich habe eben die roten gezählt. Ja. Ganz wichtig, dort nachzufragen. Aber das war eine leere Kugel. Rurik muss irgendwann Risiko gehen und auf die 9 gehen, ansonsten wird das nichts. Auch er schießt eine leere hier. Also eine Fahrkarte. Robin will auf die 5 gehen. Jawohl. Und dann bleiben nur noch die 1 und die 2. So, Fahrkarte. Nichts. Ich tippe, jemand, der Konfetti auslöst, hat schon den Finger in der Nähe des Knopfes. Sehr gut. Also, Robin hat noch eine Kugel. So, Achtung. Also, wenn Robin Achtung. zwei- 1, 2. Und sie geht zu weit. Gott! Und sie geht zu weit. Aber er kann es sich ja leisten. Denn Ja, wir nee. sehen ja, was dort noch steht. 2, 5 und vor allen Dingen die 9. Nein. Kein Gefühl. Und sie bleiben alle da. Die nächste Chance hier also. Auf Konfetti und auf 100.000 Euro. 1, 2. Sie kommt zurück. Sie kommt. Sie muss zurückkommen. Elton. Ja. Weil, ich meine, sie ist ja nicht drüber hinweg. Sie ist nicht drüber hinweg. Oder? Elton. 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 Ja. Elton. Sie ist nicht drüber hinweg. Ja, eigentlich hat er recht, oder? Das ist ein technisches Problem. Er liegt aber auch nicht vor der Klappe. Elton ist der Meister. Wir müssen auf ihn hören. Dann Wiederholung. Nein. Was war ja nicht. Oh. Der tut weh. Aber ich sag mal so, Ruhe bewahren. Wir bewahren alle die Ruhe. Das glaube ich nicht. Denn wie habe ich heute schon mal gesagt in der Show, was recht ist, kommt wieder. Jetzt aber. 1, 2 und sie geht zu weit. Nein. Jetzt habe ich hier Zitterhände wegen Nein. dir. Ja, du. Ja, Aber wie gesagt, dort sind noch die 3 Roten. Robin muss einfach die Ruhe bewahren. Er nimmt den leichteren zuerst. Die 2. Und die wesentlich schwierigere 5 und 9 bleiben noch da. Robin. 1, 2. Jetzt lauf zurück und bleib stehen. Und das war's. Was recht ist, kommt wieder. Robin Gosens, 100.000 Euro und Sieg. So, Dankeschön. €100.000 an Robin Gosens. Herzlichen Glückwunsch. Aber natürlich Riesenapplaus für den Kämpfer, Rurik Gislason.
Dankeschön. Wunderbar gekämpft. Ja, Dankeschön. Auch an Ron natürlich. Ganz spezielle Grüße gehen heute an Corinna. Packst das. Und ja, Dankeschön. Wir sehen uns wieder am 23. Juli. Dann gibt es die nächste Paarung. Schlaginstar Mozi Mabuse gegen Laura Karasek. Da sehen wir uns. Aber Mittwoch, blamieren oder kassieren. Hier mit mir auch einschalten. TV Total davor. Dankeschön, Ron. Robin Gosens. Rui Gislason. Wenn ihr wollt, dass Deutschland Weltmeister wird, nein, Quatsch. Abonniert den Kanal und aktiviert die Glocke.